Wir sehen uns einer neuen Niedrigzinsperiode gegenüber. Das ist der einzige Weg, wie die Staaten ihre gigantischen Schuldenberge hier noch weiter bedienen können. Was die Implikationen für dich sind, darüber wollen wir in diesem Video sprechen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Ich weiß ja, dass viele von euch planen, zum Jahreswechsel auszuwandern. Deswegen haben wir in der zweiten Jahreshälfte 2024 noch einige interessante Seminare und Workshops für Auswanderer geplant. Bei allen unseren Seminaren geht es um Themen wie rechtssichere Steueroptimierung im Ausland, Vermögensschutz außerhalb der EU und natürlich auch zweite Staatsbürgerschaften. Neben einem intensiven Kurs- und Seminarprogramm gibt es immer viel Raum für Networking bei unseren Events. Networking mit mir, mit Daniel und natürlich den anderen Teilnehmern. Das Beste ist, dass dein Ehepartner, Lebenspartner oder Geschäftspartner kostenlos zum Seminar, zum Workshop mitkommen kann. Alle weiteren Informationen zu unseren Seminaren und Workshops findest du im ersten Kommentar zu diesem Video. Ich würde mich freuen, dich bei einem unserer Events dieses Jahr kennenzulernen. Wir haben es ja schon vor einigen Monaten vorausgesagt, diese sogenannte Hochzinsperiode wird nicht sehr lange anhalten. So hoch waren die Zinsen ja übrigens auch gar nicht. Zinsen müssen gesenkt werden, ansonsten werden die Staaten nicht mehr in der Lage sein, ihre Schulden zu bedienen. Dieses Jahr zum ersten Mal zahlen die USA mehr Geld für ihre Schuldenlast, als sie in ihr Militär investieren. Und in ihr Militär investieren sie 800 Milliarden Dollar pro Jahr. Dieses Jahr zum ersten Mal gehen mehr auf die Schuldenlast drauf. Das sind gigantische Beträge. Sowas kann man nur finanzieren, indem man immer neue Schulden macht und diese Schulden dann natürlich zu möglichst günstigen Zinsen. Das wirkt sich dann auch auf die bestehenden Schulden aus. Denn die Schuldenberge werden ja durch die Inflation praktisch automatisch abgetragen. Die Europäische Zentralbank hat die Zinsen ja bereits gesenkt, aber nicht so sehr. Man redet jetzt schon hier bei den Amerikanern von möglicherweise sehr dramatischen Zinssenkungen, 50 Basispunkte, also das wären 5%, die Zinsen um 5% zu senken. Das wäre natürlich schon enorm viel. Mit ultratiefen Zinssätzen, sagen wir mal von 1,5%, da lässt sich dieser gigantische Schuldenberg der USA von 35 Billionen Dollar hier managen. Allerdings auch das würde voraussetzen, dass weniger Schulden gemacht werden der USA, aber dafür sehe ich absolut hier keinerlei Belege. Im Gegenteil, es werden immer mehr Schulden gemacht. Es gibt null Indizien dafür, dass die US-Regierung weniger Schulden macht, und das spielt auch keine Rolle, wer hier nach der Wahl an die Macht kommt, Kamala Harris oder Donald Trump. Die Schulden werden weitergehen. Also das heißt, wir sehen uns einer neuen Niedrigzinsperiode gegenüber, die Vermögen vernichten wird. Und jetzt natürlich die Frage, wie kannst du dich davor absichern? In welche Assets kannst du investieren, die dich hier vor der Inflation schützen? Ich habe hier mal ein paar Mandanten gefragt. Wir haben Mandanten, die sind hier sehr gewieft, sehr erfahren, wissen sehr viel zu dem Thema. Und sie haben mir 3 Tipps gegeben. Natürlich diese Tipps wie immer ohne Gewähr. Sie kommen auch, wie gesagt, nicht von mir, sondern von Mandanten. Der erste Tipp, und das sollte dich nicht verwundern: physisches Gold und Silber, ein hervorragender Wertspeicher. Ich würde natürlich raten, im Hinblick auf EU-Vermögensregister, möglicherweise Konfiszierung von solchen Vermögen, diese Edelmetalle außerhalb der Europäischen Union zu lagern, zum Beispiel in Singapur. Es gibt Experten, die einen Goldpreis von 10.000 US-Dollar nicht für unrealistisch halten übrigens. Und Gold hat noch einen anderen Vorteil. Je unkontrollierbarer die Schulden der USA werden, desto wahrscheinlicher ist es, dass der US-Dollar seine besondere Position als Leitwährung der Welt, als Reservewährung der Welt verliert. Man muss ja sagen, dass der US-Dollar vor allen Dingen momentan gerade gerne genutzt wird als Reservewährung, weil die Zinsen so attraktiv sind. Ja? Also, wenn du 5 oder 6% Zinsen bekommst, macht es natürlich Sinn, US-Dollar zu halten.
auch wenn du diesen dann umwechseln musst, um vielleicht mögliche Handelsgeschäfte nicht in US-Dollar zu machen. Aber wenn du keine Zinsen mehr bekommst, was ist dann der Sinn letztlich, US-Assets, auch US-Staatsanleihen zu halten? Das heißt, du kannst dann davon ausgehen, wenn also hier der US-Dollar seine Rolle als Reservewährung auch nur leicht einbüßt, dass dann Länder wie China, Indien, Polen, Singapur und so weiter und so fort immer mehr Gold kaufen wollen. Das heißt, wenn du Gold hast, ja, und deswegen ist es sinnvoll, jetzt vielleicht mehr Gold zu kaufen, dann wird auch der Wert entsprechend steigern. Was auch als weitere Assetklasse sehr interessant sein könnte in einem solchen Szenario, sind Aktien von Unternehmen im Goldbergbau, in der Goldgewinnung. Und das vor allen Dingen deswegen, weil tatsächlich diese Aktien momentan, und ich bin mir nicht hundertprozentig sicher warum, extrem günstig zu haben sind. Und jetzt wunderst du dich vielleicht, jetzt sagst du vielleicht, naja, auf der einen Seite geht der Goldpreis immer weiter nach oben, aber die Aktien ziehen hier nicht mit. Meine Meinung ist, dass der Goldpreis nach oben geht, weil sehr viele Notenbanken Gold kaufen. Die interessieren sich aber nur für das Gold. Die interessieren sich nicht für die Aktien der Bergbauunternehmen. Ja, daher ist hier eine so große Diskrepanz. Und eben, wie gesagt, die Mandanten, die ich gefragt habe, die sehen hier ein großes Upside-Potenzial. Ich rate dir, schau es dir mal an. Vielleicht ist es auch für dich interessant. So, die dritte Assetklasse, die hier in einem solchen Inflationsszenario interessant sein könnten, wären unserer Meinung nach Aktien von US-Erdgasunternehmen. Momentan sind Erdgaspreise in den USA dramatisch niedriger als in Europa. Und es ist klar, warum. Die USA haben gigantische Erdgasvorkommen, während Europa praktisch keine hat. Europa war ja jahrzehntelang hier von russischem Gas abhängig. Präsident Biden hat ja vor kurzem sogenannte Flüssiggas-Export-Terminals hier verboten. Das heißt, es ist momentan sehr schwierig, Gas von den USA nach Europa zu transportieren. Daher ist Erdgas momentan in den USA ungefähr bei $3, in Europa bei $10. So, wenn jetzt US-Exporteure nach Europa exportieren könnten, dann würden wir das Gleiche erleben wie beim Öl. Das heißt also, die Preise in Europa würden fallen und die Preise in den USA würden steigen. Aber die Preise werden möglicherweise auch aus anderen Gründen in den USA bald ansteigen. Warum? Tech-Companies in den USA bauen riesige AI-Datenzentren, die gigantische Mengen an Energie benötigen, mit ihren eigenen Kraftwerken, und diese werden höchstwahrscheinlich hier mit Erdgas befeuert werden. Zweitens, dieser sogenannte Exportbann, den ja Biden erlassen hat von Flüssiggas, wird nicht sehr lange aufrechterhalten werden können. Da gibt es schon bestimmte Gerichtsverfahren, die hier am Laufen sind. Das heißt, dann wird amerikanisches Gas nach Europa exportiert und die Preise in den USA werden schnell steigen. Erdgasförderunternehmen werden hier enorm profitieren und deshalb sind das Unternehmen, in die es sich lohnen könnte, jetzt zu investieren. Damit solltest du dich jedenfalls auseinandersetzen. Soweit zu unseren Tipps. Also wie gesagt, hier ohne Gewähr, mach deinen eigenen Research, aber ich denke, du bist mit diesen 3 Ideen eigentlich ziemlich gut beraten. Und das könnte ein Pfeiler deiner Strategie sein, dich gegen hohe Inflation abzusichern. Wenn das alles auch Themen sind, die dich bewegen, also die internationale Diversifizierung von Assets, wie du dich hier ideal aufstellen kannst, wie du auswandern kannst, wie du einen Plan B etablieren kannst, dann lade ich dich ein, jetzt ein Beratungsgespräch zu buchen. Den Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als Mandanten dabei zu helfen, ins Ausland auszuwandern, einen Plan B zu entwickeln, sich international ideal aufzustellen und ihr Vermögen zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unseren Mandanten zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.